So, mir sollten jetzt einmal da hinten fertig bauen, oder? Damit die Mauer neikommt. Mit der Top Wall. Ja gut, hau den Rest durch. Ich denk, das war's mit den Ziegel. Jetzt haben wir noch 196. Aber du, wart einmal. So weit kommen wir ja gar nicht, oder? Da ist der gelbe Stein. Jetzt, wenn ich die bis oben ziehe, hä? Das bis oben. Mal geschickt, oder? Und du bleibst zu, gell? Dann müsste man theoretisch das anziehen, oder? Was sagt ihr dazu? Der kriegt aus dem Block einer. Hey, das, ich mein, wie besser. Und der unten können wir's da noch ein bissel auslaufen lassen. Oder möchte ich bis oben ziehen? Allerdings müsste der Stein nochmal komplett weg, oder? Hätt ich gesagt. Der Stein muss weg. Da ein bissel drüber angehen. Dass du raufkommst. Ja, wenn das da drunter grad wurscht, ey. Und dann kommt noch der da hin. Ich dacht, da hab ich so eine Art Turm da erinnert. Aber möchte ich bis oben ziehen. Oder mach ich drunter ein Ding hin? Ah, doch. Ja, das ist ein guter Plan. Unten drunter doch. Wenn die Spitze in die Ecken hinterlaufen lässt, hä? Warte, warte mal. Da ist auch noch was. Da war ja en zweite Seck. Des Holz, des brauchst du gar nit. Dann sin mer do e Runden. Un der Scheiß in der Mitte, ha? Bei der kommt des außer. So geht die gar nimmer aus. Un des do drunter möcht ich zubauen. Un der Krampf do wird theoretisch gehen werden. Un drunter sehn mer schon. Was hast du gesagt, bis ummi, oder? So, bau des zu. Is des gleich? Schon, oder? Muss gleich sei. Des hat do drunten, gehört des weg. Ich geh awwer net weg. Den einer muss er noch rum. Da is immer der Soundtrack. Der wiederholt sich aber relativ oft, oder? Wobei ich über 14 Stunden Musik drin hab. Ich glaub, da reichen Beschwerde. Und was sagt jetzt? Ja gut, des muss aa noch weg. Da passt mir des Atomige. Den do muss noch e bissel ummigraben. Aber des könnt man. Wo grabst denn du hin? Wo grabst du hin? Do ummi. Wenn du so weit uff. Reiß weg. Und meine Steine do drum. Die Ressourcen hätt ich ganz gern. So, sollt man do obi singen, oder? Ja gut, wir müssen noch e bissel weiter hinten rum. Oh, Scheiße. Ich glaub, do hab ich mich übernummen mit dem Bunkerbau. Und jetzt bin ich grad mal bei der Eingangshalle. Den ganzen Bunker hab ich noch gar nicht angefangen. Aber der Schlamassel do hinten. Wie weit gehen wir do uff? Weiß auch noch nicht, oder? Weil der grabt sich die Finger blutig. Do unten drunter, pass auf, do brauchen wir irgendwas. Ich glaub, das sollt ma gleich machen. Jetzt, wenn du mir do so Slabs machst. Was sagst du dazu? Aber do im Sick, kommst du do um? Wir machen das wieder. Und do müsst ma so weitergehen. Wenn mir nicht grad runnerfallt. Theoretisch bis do her. Aber das Eckerl do. Mal do probieren. Hab ich en Platz? Bissel, oder? Bei der Schädel. Brauchst du Schädel? Oder mit der Kiste machen? Oder den Krempel um mich drum. Jetzt wollt ich, was wollt ich? Ecken wollt ich haben. Mal schauen, was er sagt. Hab ich damit irgendwie hingegeben? Moment, du bleibst da. Den brauch ich noch. Das haust du mir rein in die Birn. Ja gut, da können wir ums Eck kommen. Was sagt der dazu? Das ist so. Aha. Dann komm ich so raus. Das hat doch Adam und Riese. Müssen die noch oa Reih runnerziehen, oder? Oa Reih gelbe Blöcke. Weil ich glaub, so geht ma nicht aus. Weil sonst komm ich da nicht hin, wie ich möcht. Aber du, sag einmal, möchtest du da den Wall haben oder möchtest du was anderes haben? Darf ich zu? Man kennt ja theoretisch. Wart emal. Ja, da fiel mir eine neue Blödelei ein. Do den her. Un die Reih weggert. Un wenn ma do Säulen einmachen, was sagst du dazu? Dann schaut das gleich e bissel edel aus, oder? Hätt ich gesagt. Eine Reihe Säulen. Wobei, oben drauf müsst ma noch en Game mache. Un unten drunter, wart emal. Do hab ich en Plan. Un das war der Mann mit dem Plan. Meistens hat er keinen. Aber diesmal hat er einen. Do gehst ma jetzt. Bis do her. Oh Gott, was wird das? Den do her. Un zwischendrin. Wenn du do kommst. Den do hi. Un dann hast du auch noch die Ecke erinnert. Aber juckt di das? Wie schaut das aus? Mein Stein, wo is er? Do is er. Steinflur. Wenn du dann do den Steinflur bis oben ziehst. Un, was sagst denn? Is die besser? Hey, so was kannst du sehen lassen, oder? Weil wenn ich einen gelben Block überzogen hätt, dann wär das langweilig, oder? Das sind mal Säulen. Dabei bräuchte man. Was hast du noch? Limestone. Ja, gibt es Bedrock-Säulen? Mit der Bedrock, was hast du auf Lager? Bedrock Column. Wie schaut das aus? Wobei, wo ma hin wollen. Sind ma ja nicht bei den armen Leuten, oder? Man, Stein hab ich nur. Grad zum Fressen hab ich nix. Und den nagelst ma, wenn du mal raufkommst, dazwischen rein. Dann gehen ma mal da um. Pass auf. Ein Topf voll, ein Topf voll. Und da dazwischen gibt die eine. Ja, das is grad die Frage. Do is immer der bleede Streifen do. Muss der sei. Ich mein, ich möcht ja net meckern, aber der stört mich e bissel. Wenn das luder dra. Hat mehr so kreidelige Streifen. Ich mein, innen drin is mir wurscht, aber von vorn möcht ich nix sehn. Oder sag einmal. Der Stonefloor, der hat aa so einen. Wo mit dem? Der passt ja besser. Ja, bitte, bloß, ich komm her. Den frisst mir weg do. Ja, du machst mir jetzt ei Kisten. Do mal e bissel zwischenlagern, gell? So, pass auf, zum Vergleich. Der Stonefloor. Mal schauen, wie der ausschaut. Und zum Vergleich. Ich sag mal, der Stonefloor passt besser, oder? Da sieht die Querstreifen net so. Oder? Oder der Limestone, der hat aa noch was. Ja, das hier. Limestone Roof. Freigeschalt. Was hat er da? Limestone Tile Roof. Und der Straight Limestone. Wie schaut der aus? Weiß. Ja gut, der hebt sich ab, gell? Und es war die Qual der Wahl. Auf jeden Fall kann ich dir sagen, er wird nix. Der passt mir noch net hin. Und Mister Limestone. Und wieder all. Also, ich weiß ja net. Wenn du mich fragst, ich bleib bei ihm. Der passt net rein. Ich mein, wir haben die ganze Zeit schon mit Stonefloor gebaut. Da passt der besser rein. Bedeutet Stonefloor Marsch. Ja toll, ich Depp. Das hab ich natürlich gar net gemacht. Mehr Stone Floor. Her mit die Säulen. Komm, Stone Floor. Sieht du aus. Der Siltstone Wall. Aha. Der schaut e bissel edler aus. Stone Floor 300. 18 Stück langen die. Und der zupft wie e Blöder. Die macht ma noch. Alter, die Säulen schmeiß ich mir raus. Das war der Stone Floor. Bedrock. Und wie schaut's aus? Also, wenn das richtig passt, muss passen, oder?